Seit alters her finden große Feuerwerksmeister aller Länder die Vorbilder für ihre Feuerwerksformen in der Natur. So sind Chrysanthemen, Päonien und Weiden, Schlangen, Seesterne und Schmetterlinge häufig verwendete Feuerbilder. Unser Feuerwerk heute soll ein Querschnitt durch die vielfältigen Charaktere der großen Feuerwerksnationen sein. Begleiten Sie uns auf unserer feurigen Reise um die Welt. Beginnen möchten wir unsere Reise in China. Das Ursprungsland des Feuerwerks verfügt über die facettenreichste Formen- und Farbensprache in der Pyrotechnik. Rote Rosen über schneebedeckten Gipfeln, Trauben am Rebstock, fallendes Herbstlaub, goldene Orchideen, dies alles ist nur ein winziger Ausschnitt chinesischer Feuerwerksfantasien.